So, von der Firma Wavlink haben wir hier eine Triple Display Docking Station USB-C 10G. So, die gucken wir uns jetzt mal an. So, gucken wir mal. Das Schöne an dem Gerät ist 100 Watt. Da haben wir es auch schon. So, haben wir hier Netzwerk, dreimal USB 3.0, so wie es ausschaut. Aber ist auch schon schnell genug. Dann haben wir zweimal DisplayPort, HDMI. Da haben wir den Anschluss dann an den Computer. Hier haben wir einen Netzeingang. Müsste hier irgendwo noch drin ein Netzteil sich verstecken. Und hier haben wir, was ist das? 10 GB pro Sekunde. Hier haben wir nochmal Strom, würde ich sagen. Und hier haben wir einen Kopfhörer-Jack, ja, und einen Ausschalter. So, fühlt sich gut an. So gebürstetes Aluminium. Hier vorne, glaube ich, das ist Plastik. Ja, das ist gebürstetes Aluminium, Plastik. Oh, hier haben wir so ein Lock. Hier haben wir nichts. Hier haben wir zwei Schrauben, wo wahrscheinlich irgendwo dann gegenschrauben kann, wenn man das möchte. So, jetzt gucken wir mal nach, was sonst noch so drin ist. Aha. Haben wir hier noch Warranty Info. Quick Start Guide, gucken, Safety Instructions, Installation, Dual Display und das war's, alles in Englisch. Okay, so, ja. Sollte man Englisch können, aber das ist ja heutzutage kein Problem mehr. So. Würde ich mal sagen, haben wir hier USB-C für die Verbindung an den Laptop oder an das Tablet. Dann haben wir hier, haben wir hier das 100 Watt das 100 Watt Netzteil für den Anschluss. Triple. So. Okidoke. Das sieht gut aus. Dann schließen wir es mal an. So, da bin ich wieder. Also, ich habe es angeschlossen. Ich habe einen USB-Stick ausprobiert. Sehr schön, sehr schnell. Das Gerät wird auch nach einer Stunde Benutzung nicht sonderlich, überhaupt nicht warm, es ist total kühl. So, die Verbindung über den Anschluss hier hinten an den Computer funktioniert sehr gut. Der wird auch darüber geladen, Netzwerk wird auch erkannt. Ich bin sehr, sehr zufrieden. Also wirklich ein tolles Ding. Ja, da bleibt nichts anderes zu sagen als ich gebe 5 Sterne. Das ist wirklich über die Maßen ein tolles Produkt, das gut durchdacht ist und auch sehr gut funktioniert. Ja, 100 Watt können betrieben werden. Ja, sie hat genügend
Eingänge, ja, und auch genügend Monitorausgänge. Damit kann man wirklich einen Laptop, ja, zu einem kompletten Mehrfachbildschirmrechner machen. So, coole Sache, wie schon gesagt, 5 Sterne.